Mein Name ist Jack Frost. Ich bin gern mein eigener Herr. Keine Regeln, keine Pflichten. Das ist so gut, wie es klingt. Lange nicht gesehen. Jungs. Hey! Da ist er, Jack Frost! Weihnachtsmann? Wahnsinn. Ich hoffe, die Yetis haben dich gut behandelt. Ja, ich lasse mich gerne in einen Sack stecken und durch ein Zaubertor werfen. Gut, das war meine Idee. Die Viererbande, alle dabei. Weihnachtsmann, Zahnfee, Sandmann und das Osterkänguru. Ich bin ein Hase. Unsere Aufgabe ist es, die Kinder der Welt zu beschützen. Und nun droht eine Gefahr, die größer ist als je zuvor. Was für ein wunderbarer Traum. Aber was ist mächtiger? Die Angst. Wir brauchen deine Hilfe. Warum ich? Weil etwas ganz Besonderes in dir steckt. Und wir schaffen es nicht ohne dich. Los geht's! Sandy? Wach auf! Hüah! Angst kannst du nicht schmelzen, Jack. Ich habe keine Angst vor dir. Wir halten zusammen. Ja! Und los geht's! War ich zu frech? Wuhu! Zu frech? Du hölst den Rekord.